Herzlich willkommen zum Tutorial zu den digitalen Ausgängen. Ich werde Ihnen heute zeigen, wie Sie Softwareausgänge parametrieren können. Es ist nämlich so, wir haben uns in den letzten Tutorials angeschaut, wie wir in CombiVis selber Ausgänge parametrieren können, über Taster, über Endschalter. Es gibt aber auch die Möglichkeit, eben steuerungsseitig Ausgänge zu schalten. Das funktioniert dann so, dass man über ein Bussystem mit dem Umrichter kommuniziert. Wir brauchen nur 3 Parameter dafür, um das einzustellen. Wir gehen die von hinten nach vorne, das ist ein bisschen logischer, dann, um das zu verstehen. Wir starten in DO12 und haben jetzt die Möglichkeit, für jeden einzelnen Ausgang zuzuweisen, ob er einmal von einem Flag geschaltet wird, ob er digital ein- oder ausgeschaltet wird, also geforst wird, oder eben über eine externe Quelle gespeist wird und das bedeutet dann eben steuerungsseitig angesprochen wird. In DO11 haben wir dann die Möglichkeit, einzelne Ausgänge nochmal zu invertieren. Damit invertieren wir dann natürlich auch den Status des Ausgangs. Und eine Besonderheit jetzt, da muss man ein bisschen aufpassen, in DO10 geben wir jetzt nur an, welche Ausgänge tatsächlich jetzt von einer Steuerung angesprochen werden. Das heißt, selbst wenn wir oben in DO12 schon angegeben haben, dass Output 1 beispielsweise von einer externen Quelle gespeist wird, müssen wir in DO10 trotzdem nochmal angeben, dass die Steuerung die Berechtigung hat, diesen Ausgang zu schalten. Das war es schon am Inhalt. Wir gehen jetzt in die Praxis direkt in CombiVis und ich zeige Ihnen das in einer Parameterliste. Wir schauen jetzt wieder in die Parameterliste, die ich schon vorbereitet habe. Hier sehen Sie, wir haben DO12 bis 10 in umgekehrter Reihenfolge. Wenn wir in DO12 gehen, dann sehen Sie jetzt hier die möglichen Ausgänge, die ich zur Verfügung habe. Und hier sehen Sie, dass wir 2 Optionen haben, entweder nummerierte oder eben mit Buchstaben versehene Ausgänge. Das hat den Effekt, dass die nummerierten und auch das Relais frei zuzuordnen sind. Da kann ich auswählen, wohin die schalten, also welchen weiteren Eingang Sie beispielsweise schalten. Und zwar ist es so, dass die Ausgänge mit den Buchstaben, also A bis C, immer direkt verschaltet sind mit den Eingängen, also IA, IB und IC und eben nicht variabel sind. Deshalb, wenn Sie eine variable Funktion nutzen wollen, dann brauchen Sie die nummerierten oder das Relais. Wir haben jetzt hier die Möglichkeit in CombiVis, beispielsweise Ausgang 1, zuzuweisen, ein Flag, Force On, Force Off oder eben auf eine externe Quelle zu setzen. Das mache ich in diesem Fall. In DO11 könnten wir jetzt einzelne Ausgänge wieder invertieren, brauchen wir hier nicht. Und jetzt wichtig, in DO10 weise ich jetzt nur noch die Ausgänge zu, die tatsächlich von einer Software angesprochen werden sollen. In diesem Fall war das Output 1 und erst jetzt hat die Steuerung einen Zugriff auf diesen Ausgang, vorher nicht. Und das ist schon alles, was Sie zu den Softwareausgängen brauchen. Wenn Ihnen das Video geholfen hat, dann folgen Sie gerne unserem YouTube-Kanal und verpassen Sie keine Videos mehr zu den digitalen Ausgängen.